Street Parade in Zürich ist einfach viel zu groß. So egal, wo du angehst, du verlierst alle halbe Stunde sicher irgendwie einen Kollegen. Also ich meine, es gibt sowieso den Spezialist, der eh immer verloren geht an solchen Events. Was ich noch schwieriger finde, ist, wenn du etwas gehst zum Trinken holen und dann wieder zurücklaufst und dann sind sie einfach nicht mehr dort. Ich meine, du gehst die Getränke voll holen am Stand und zurückkommst irgendwie mit so einem Schluck. Ich meine, gefühlt, wenn du dort durchlaufst, berührst du die ganze Welt einmal. Und der eine noch mehr am Schwitzen wie du und dann klebt so aneinander und dann berührst dich so. Oh. Dann habe ich etliche Videos gesehen von ganz vielen verschiedenen Leuten. Es ja scheinbar irgendwo so ein Chat-to-Holiday-Typ gehabt. Ganz viele verschiedene andere Sachen. Aber das muss ich sagen, das finde ich eigentlich noch geil. Was natürlich nicht empfehlen, sind die Deutschen, die wieder Videos gemacht haben: Schaut mal, wie grusig die Schweiz ist. Nach einem Event, wo 1 Million Leute dabei sind. Was natürlich ganz viele nicht sind, ist, dass es am 7. Uhr am Morgen wieder blitzeblank ist. Also einfach mal gut, grosser Respekt ausgesprochen an die Leute, die am Morgen, am 4 oder am 3 sogar anfangen aufzuräumen. Ich weiss nicht, ob die Infos stimmen, aber ich habe mir hören sagen lassen, dass es über 100 Tonnen sind an Abfall, der produziert wird. Ich finde es eine absolut krasse Leistung. Alter, bis am 2 am Morgen geht es dort ab. Der ganze Boden klebt und ist alles dreckig. Aber am 7 am Morgen, muah. Gut, ich werde jetzt nicht gerade vom Boden etwas ablecken, aber man muss ehrlich sagen, es sieht einfach wieder sauber aus. Da muss ich einfach offen und ehrlich sein, da haben die Leute meinen grössten Respekt. Ich will da ehrlich sagen nicht wissen, was dort alles rumliegt. Meine Kommentare sind das Jahr gewesen, weil ich bin das Jahr nicht gewesen. Wie war es so gewesen? Erzählt mal ein bisschen. Und da hat sicher der ein oder andere ein paar verrückte Storys auf Lager.